Momentan befinden wir uns auf dem Betriebsareal der Scheibler Gartenbau AG. Unsere Haupttätigkeiten sind vor allem Gartenumänderungen und Gartenunterhalt. Nebst der Realisierung von neuen Poolanlagen, kümmern wir uns auch um den ganzjährigen Unterhalt von Ihrem DSWEO Pool. Das Besondere an unserem Poolsystem ist sicher seine Filtereinheit, die unterteilt ist mit dem Grobfilter und seinen Filtertaschen, die vom Kunden in regelmässigen Abständen selbst ausgeführt werden kann. Anstelle des Chlor verwenden wir für die Wasserdesinfektion umweltverträgliches Salz, eine natürliche Form der Wasserreinigung. Mit Hilfe der Salzelektrolyse wird das natürliche Salz umgewandelt. Auch in diesem Jahr sind wir wieder an den Wohnen und Genuss dabei. Nebst einer ganzen Gartenlandschaft mit verschiedenen Belägen, Stegen und Mauren stellen wir natürlich auch wieder einen Pool auf. Und wir würden uns sehr freuen, wenn ihr uns besuchen würdet. Ja. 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 Jürgen Dün traffic Gassen. ala. Taats. Ja. Ge Austria.